Ja, servus. Jetzt zeig ich euch einmal, wie man anständige halbe Bier trinkt. Überhaupt nicht schwer. Man braucht zwei gute Flaschen Bier. Ich bevorzuge eigentlich den Augustiner, den Edelstoff oder das Helle. Das ist wurscht. Auf alle Fälle einen guten Flaschen. Und dann, ja, lasst man es schmecken. Ist eigentlich ein Schmarrn, weil jeder weiß, wie man trinkt. Aber ich will's euch bloß einmal zeigen, wie es wirklich geht. Lasst es schmecken. Das ist so ein Schmarrn. Aber es gibt welche, die kennen es halt noch nicht. Und aufgrund dessen möchte ich euch das einmal zeigen. Einfach wo sitzen, da im Mund, da trinkt man einfach. Ist das geil. Aber dann lassen wir es uns schmecken. Prost. Am liebsten trink ich alleweil mit mir selber. Helmut, Prost. Oh, geil ist. Das soll doch einmal jeder wissen, wie man anständig ein Halbe trinkt. Na gut, jetzt hab ich einmal die ersten Schritte gezeigt. Flaschen aufmachen, ansetzen, zack, weg. Das ist einfach das Beste.